Boah, das wird so ein Trümmerbruch. Ich mach das schnell fertig, die anderen sind wack, Chat. Erste Runde direkt win. Ja, mach alles weg, Digga. Ihr Hängengebliebenen, Alter. Der da drüben hat gewonnen, Digga. Ihr kleinen hässlichen Sch... Raus! Ja, jalla! Mein Gott. Weil ich der Weise bin. Weil ich der Weise bin. Ich weiß, wo es lang geht. Nein, da geht's gar nicht hin. Weil ich ein Bastard bin, nicht der Weise. Weil ich ein Bastard bin. Ich kann nie so... Nein, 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 nein. Ich bin ein Bastard. Ich bin ein Bastard, der anschaffen geht. Auf den Strich bin ich ein Bastard. Er hält mich fest, weil deine Mutter eine Sch... Sie wollte dich nie, Digga. Sie wollte dich nie. Ich weiß es aus sicheren Quellen, dass diese kleine Bahnhof-Sch... dich niemals wollte. Du... Rohart Kiffer Nummer 1. Rohart Kiffer Nummer 1! Wichtig! Oh, oh. Digga, ist Rohart Kiffer Nummer 1 draußen? Ja, er ist raus! Man, Rohart Kiffer Nummer 1! Neul, Leute, Finale. Bruder, mach doch bitte nicht so. Mach doch bitte nicht so. Mach doch bitte nicht so. Mit Festhalten, Meshthalten. Das ist nicht cool. Das ist nicht cool. Das ist nicht cool. Deine Mutter ist so eine Sch... Rohart Kiffer Nummer 1. Das kannst du wirklich... Das kann man... Das kann man gar nicht in Worte fassen, Digga. Was sie für eine H... Was sie für eine Sch... Das kann man nicht in Worte fassen, Digga. Die größte Straßenstrich-Sch... In ganz Frankfurt. Sie hat so einen Namen. Sie hat sich so einen Namen gemacht. Diese hässliche, verkrackte, dreckige H... Keine Zähne im Mund, weil deine verkrackte... Crack-Mutter alles... Alles, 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 was ihr in Geld hat, in Crack gesteckt hat... Und ihr keine Liebe gegeben hat. Ich bin absolut brand safe. Huren. Ich distanzier mich von den Beleidigungen gerade. Die Beleidigungen waren nur, weil der Stream-Sniper mich abgefuckt hat. Normalerweise beleidige ich nicht. Nein, nein... Digga, Mann! Ist das der Grund, warum ich bei diesem Challenge nicht mitmachen darf? Ist das deine 10 Games, 10 Win Challenge? Das ist Dings. Das ist, weil Winter-Age reingeschrieben hat, sich so lo... Digga, wie viele Taps hast du... Oh mein Gott! Nein, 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 nein. Das zieh ich nicht ein. Das zieh ich nicht ein. Digga, ich zieh es nicht ein! Oh! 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 Digga, dass du dich nicht schämst, Miki. Zu Hause in deinem Drecksloch. Dass du dich nicht schämst in deinem Schwanzkeller da. Wirklich. Dass du wirklich dich nicht schämst. Rohat. 4 Games. 20 Wins. 420. Aber warum spielt ihr jetzt zusammen? Ich dachte, das sind alles Solo-Challenges. Ja, das sind Solo-Challenges. Aber Rohat kommt hier gerade nicht voran. Und ich dachte, okay... Du hältst deinen Schandmaul. Du hast mir das angeboten, Digga. 20 Wins, Junge. Das ist geisteskrank. Ich hab gewonnen! Warte mal. Ich hab gewonnen! In dem Gang! Lol! Boah, was? Ach nee, vier Leute! Er war, äh, im Auto. Er hat's. Oh mein Gott! Hab ich's? Hab ich's? Hab ich's? Hab ich's? Hab ich's? Hab ich's? Ich hab's! Mann, Digga. Wie kann man denn so unfassbar nerven? Mann! Mann! Digga! Nein, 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 nein. Ja, ich weiß, dass es schlecht war. Mein Gott! Digga, willst du mich verarschen? Wie laut... Digga! Mein Ohr ist geplatzt gerade. Warte kurz. Digga, woher? Digga, ich realisier gerade, dass der Schwanz auf die schlimmsten Server der Welt eingestellt hat, ne? Karma! Noo! Egal, Rorat, du bist doch... Mann, Digga, ich spiel... Ey, ich hab das Gefühl, ich spiel eins gegen fünf. Bitte, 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 bitte! Oh, Jungen... Ihr sch***er Bengel, Digga. Warum hab ich... Digga, es kann doch nicht sein, dass ich einmal im Jahr Rocket League spiele und besser bin als Dino Dab und Gott, Philipp, ihr kleinen Schwänze. Ihr kleinen Schw... Ah, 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 ah! Digga, bitte, bitte, ihr kleinen... Ihr hässlichen Schlam... Mann, verpinkt, Digga! Digga, mach! Oh mein Gott. Das ist so krass, so krass. Digga, geh aus der verschissenen Lobby, du hast keine Chance gegen mich, du scheiß No-Hand. Digga, ich spiel mit dir, als wär's... Als wär's deine Schwester. Geh raus! Ja, genau so. Nämlich Daddy, du... Digga, Ronaldinho in seiner Prime. Digga, komm mal auf dein Leben klar, du Schwanz. Was ist denn los mit dir? Digga, du... Sohn! Hast du schon mal Tageslicht gesehen? Wichtig! Chat, wir haben die Hälfte. Ich kann mal welche rausfliegen. Komm, lutsch meinen Schwanz. Lutsch meinen Schwanz, Digga. Ich mach gar nichts. Also mit schlafen, ja. Digga, Eli. Digga, ich spiel wirklich. Wie kann man denn... Scheiß auf... Scheiß auf... Scheiß auf deinen Arsch, Digga. Scheiß auf deinen Arsch. Dachte, würdest das nicht machen. Dass du Schwanz hier überhaupt ne Redeberechtigung hast. Wir Games 20 Wins. Nicht wie deine Schwanz-Challenge, die du gemacht hast. So, grad aufgestanden. Uns fehlen 10 Wins. Die Hälfte. Und das sind die Bruchwins, die uns fehlen. Mein Tee ist umgekippt, Digga. Fuuuuck, Mann. Mann, Digga, this is over. This is over, Digga. Ich hab keinen Mott mehr. Joink! Oh! Scheiß drauf. Hör, bevor ich hier irgendwas kaputt mache. Ich wächst einfach das Game, Digga. Ich hab keinen Mott mehr im Vorgeist. Hallo. Hallo. Hallo, Mann. Good, und du, Bro? Very good. Ich bin bereit für ein paar Husten. Nice. Mein Gott! K.O. ist der BEST! Nice! I love you! Give me money, Felix. Go, go, go! Money, money! Eure Väter hier kriegt ein Scheißdreck. Stürzt doch, du Hör, Entschuld! Man, bitte piek doch. Mann, warum holt ich ihn? Let's go. Oh mein Gott, Digga. Oh mein Gott. Päh, war das eine Geburt. Come be, guys. Come be, come be. Why you guys? Why you be, Bro? Why you be? We're going to A. Shut the fuck up, bitch! Vote yes. Yeah, nice. Wichtig. Felix, don't play this game. You don't play in the hell. Healt's Maul, man, du Noten-son. Ich hab so Hunger. Fuck, meine Milch ist noch im Gefierfra- Wait, Bro, what is... PANTHER FUCKING SPIKE, BRO! LET ME ASE, BRO! FUCK YOU, SKY! YOU'RE FUCKING BAD, GUYS! YOU'RE DOING! WHAT AM I DOING?! I'M A-BRO! IT'S CHICHI! FUCK YOU, GUYS! CHILL CHILL CHILL! Come to the top. LET'S GOOOO! YOU HUSEN, NICE! CHILD NICE. SHUT UP! MEIN GOTS! LOL, LOL, XT, RUFFLE! Digga, die Sage hat seit... HUNDRED RUNDEN NIE ROLD! Nö, NICHE EIMAL GEUSED! NICHE EIMAL! YOU HAVE THE SPIKE, VIPER! VIPER, YOU HAVE THE SPIKE! VIPER! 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 YESS, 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 YESS! I'M GONNA STEP ON THE GAS TONIGHT! NICHE IS INDI! Digga, wie kann the big bro... Das heißt ja wirklich, dass der H*** Sohn den ganzen Tag nichts zu tun hat. Das ist eine offizielle Bestätigung. Selbst um 13 Uhr ist der H*** hier und ist am Stream snipen. Digga, das ist so schwer einzuschätzen, Digga. Ich kann's nicht. Digga, warum machst du denn für uns beide... Guck mal, das macht keinen Sinn. Weil die Menschen einfach dumm sind im Kopf, Digga. Guck mal, warum fickst du uns beide? Warum fickst du uns beide, du HÄS, Digga! HURER SON! If you like your money, I'll be right away in here. BITZ! IT'S NEVER OVER! BITZ! Ich wollte sowieso quennen so einen H*** an. Ja, ja, ja! Direkt zwei Leute, die... BITZ! BITZ! Was los? Richtig! Und richtig! Mann, Digga, warum capst ich mich nicht einfach und kämp'n? Mann! Juh! Wichtig! Und da ist der Erste! Mann, Digga, wo kommt dieser U-Sohn her? Wo kommst du noch? Menge! Du kleine, dreckige Schlampe! Hä? Was, Mongral, sein Vater? Mongral, sein Vater ist auf seinen Schwanz gelutscht! Hey, Digga! Hey, es sind die besten Spiele der Welt auf 1000 Punkten! Mann, dein Vater war ein Spiel. Mann, dein Vater ist ein U-Sohn, Alter. Bruder, wer hat mich da getötet? Einfach irgendeiner aus, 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 aus Dings, Digga. Weiß nicht. Aus dem Arsch der Welt hat mich getötet. Spiel mir überhaupt dieselben Server! Digga! Ey, Mann! Wie lange bin ich denn schon in dem Dreck hier? Das kann doch nicht wahr sein, Mann! Das kann nicht sein, Mann. Das kann nicht sein. Zwei verfickte Wins, als wenn das so schwer ist, Mann. Ich schwöre dir, vor drei Tagen hätte man das Game gespielt. Du hättest vier Wins hintereinander gemacht. Auf einmal! Mongral hat Comeback gemacht oder so! Meine Maus ist kaputt. Meine Maus ist kaputt. Schaut euch den hier an. Diesen hässlichen. Oh, Digga. Ist dein Vater eine... Das ist so schlimm, Chad. Oh nein. Oh nein. Oh nein! Oh nein! Bro! Oh nein! Oh nein! Oh nein! Oh Oh Yeah, bro, yeah, yeah Der fährt einfach irgendwo hin, meine Tastatur macht einfach irgendwas Auf zu hupen Mann, es reicht doch, Digga, es reicht doch, Mann Es reicht doch Ja, ja Du, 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 du Mann, Mats Wie, scheiße, scheiße Bro, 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 bro Wie, wie müde ich diesen System sound Engel! Er ist keine Spaß mehr! Mann! Wie geht denn die Scheiße weg? Hilf mir doch! Hilf mir doch! Tasos, du bist der größte Hure! Da da da! Und jetzt geht es durch ab! Boah, wans ist jetzt?! Was ist jetzt auf einmal?! Hä? Boah ey, wirklich, das ist langweilig noch nicht mehr lustig, man. Du würdest gar nicht so schlecht mit Glanz daraus sehen, Real Talk. Dein Real Talk hat's in dein Arschdecken, Eli, halt deine Fresse! Wie krieg ich meinen Hintergrund weg und wie krieg ich meine verschüssene Maus und meine Tastatur hier gefixt, weil ich komplett ausraste. Ich fick dich gleich markant in den Arsch, halt mal deine Schlauze. Was soll'n die Scheiße hier?! Und warum sind die mal Händchen?! Mom, was soll'n die Scheiße?! Warum ist hier alles?! Mein PC ist aus. Mein PC ist aus. Mein PC ist aus. Ah, nee, doch nicht. Ah, nee, Eli, halt dein Maul, Mann! Nee, warte, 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 warte! Äh, seid leise, hab ich vergessen. Du sollst leise sein im Fortnite. Seid leise, erster Tipp. Jaja, nee, Tipps sagen, aber selber nicht einhalten. Wie wär's schon, wenn du leise sein würdest, hä?! Alle 5 Minuten ruft er mich an! Stimme halt für meine Mutter, wenn ich draußen bin! Dein Zertifikat ist fertig. Ja? Ja? Ja. Schönen wir für meinen Zertifikat! Juck mich wirklich gerade sehr, sehr krass! Siehst du das hier?! Siehst du das hier?! Ich seh hier ne kaputte Tastatur und ne Bastard-Maus, die auch nicht funktioniert. Weg! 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 Weg von da! Weg! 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 Geh doch weg! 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 Vielen Dank.